알렉산드리아가 오늘 같이 참여했습니다. Die Alexandria ist auch hier. 지난주에 못 와서 본인이 이렇게 영상으로 참여하고 있다는 거 사진 찍어서 보냈더라고요. Letzte Woche konnte sie leider nicht teilnehmen, deswegen hatte sie ein Foto geschickt, wo sie online hier an dem Gottesdienst teilgenommen hatte. 차가 있어도 오기 어려운데 대중교통 타고 왔는데 오고 가는 그 여정 속에 하나님의 특별한 은혜가 임할 줄 믿습니다. Es ist sogar sehr schwierig, mit einem Auto von ihr zu Hause aus bis hier in die Kirche zu fahren, doch sie ist hier sogar mit den Öffis hingefahren und ich hoffe, dass der Segen Gottes bei dir ist. 지난주는 동부 지역 순회 캠프를 다녀왔습니다. Letzte Woche war ich in den Ostdeutschlandsregion. 드레스덴에 있는 곽진주 집사님, 조민상 집사님, 그리고 이만화 집사님, 김성진 집사님을 만났습니다. Und in Dresden habe ich die Diakonen Quack und Kim getroffen. 멀리 떨어져 있지만 그래도 말씀의 흐름 속에서 함께 절대 망대를 세워나가는 그러한 현장을 확인했습니다. Sie wohnen zwar sehr weit weg, aber ich konnte bestätigen, dass sie immer noch im Fluss des Wortes sind. 사실 굉장히 어려운 시간표 속에 있지만 오히려 그 어려움이 하나님의 절대 망대를 세우는 축복의 시간이 될 줄 믿습니다. Wir befinden uns zwar in einer sehr schwierigen Zeit, doch ich denke, dass dies jetzt eine Zeit wird, wo der exakte und starke Wachturm Gottes aufgestellt wird. 또 우리 베를린 쪽에서는 우리 하승화 권사님과 마리오 집사님, 데이빗, 데니엘을 만나고 왔습니다. Und in Berlin haben wir die Familie von der Diakonin H. getroffen. 화면만 보다가 이렇게 만나면 너무 반갑죠. Und ich war sehr glücklich, als ich sie offline auch mal gesehen habe. 사실 온라인으로 예배한다는 게 쉽지 않습니다. Denn es ist auch nicht einfach, online immer den Gottesdienst zu feiern. 그런데도 하나님 주시는 은혜가 있고 또 사명이 있기 때문에 그 언약의 흐름 속에 있음을 보고 참 감사했습니다. Und ich war sehr dankbar, dass ich bestätigen konnte, dass sie immer noch im Fluss des Wortes sind und die Gnade immer noch empfangen. 지난 5월 달에 갔을 때는 본집 바닥 공사하고 있었는데 그게 끝났더라고요. Als ich letztes Jahr im Mai sie besucht hatte, hatten sie noch ihr Zuhause noch renoviert, aber ihr Wohnzimmer wurde vollständig renoviert gehabt diesmal. 그래서 시간만 나면 이렇게 집 수리하느라고 바쁘지만 하나님 주시는 더 큰 은혜가 있을 줄 믿습니다. Und sie renovieren zwar immer noch, wenn sie Zeit haben, aber ich bin mir ganz sicher, dass der Segen Gottes bei euch ist. 또 그 가정이 그 지역을 살리는 절대 망대의 축복을 누리게 될 줄 믿습니다. Und ich bin fest der Meinung, dass diese Familie genutzt wird als der feste Wachturm Gottes und die Region wiederbelebt. 또 라이프치에 우리 김경희 전도사님이 계시지만 이번 집회 때 만났기 때문에 들리진 않고 지나가는 길에 잠시 기도하고 지나갔습니다. Und in Leipzig hatten wir auch die Missionarin Kim getroffen. Sie war zwar letzte Woche hier, deswegen konnte ich zwar nicht sie besuchen, doch ich bete immer noch für sie. 또 캠리츠에 우리 데이비스도 있는데 데이비스 그리고 인도 현장을 놓고 기도하는 마음으로 지나갔습니다. Und in Chemnitz haben wir auch den Remnant Davis, aber ich musste leider aus zeitlichen Gründen nur für ihn beten. 사실 우리가 가야 되고 방문해야 될 곳은 많은데 시간이 제한되어 있다 보니까 중요한 지역과 또 시간표에 따라 인도받게 됐습니다. Und alle dieser Felder und Regionen sind sehr wichtig, doch aus zeitlichen Gründen konnten wir nur für diese Felder beten. 또 그러한 현장을 우리 희영 집사님 부모님과 함께 선교팀이 돼서 방문하게 됐습니다. Doch letzte Woche waren wir als ein Missionarsteam mit den Eltern der Diakonin Kim Hyung hatten wir als Missionsteam die Felder besucht. 제가 엊그제 만난 것 같은데 보니까 한 18년 전에 만났더라고요. Und ich hatte immer das Gefühl, dass ich sie vorgestern sie erst getroffen haben, doch es ist schon seit 10 Jahren her, als ich sie getroffen habe. 우리 한 장로님 학교 계실 때 같이 청소년 사역을 했죠. Und mit dem Presbyter hatte ich früher den Oberstufen-Missionierung gemacht. 그때 상황을 보니까 굉장히 힘든 시기였어요. Und wenn ich jetzt darüber nachdenke, war das eine sehr schwierige Zeit. 학교 안에서 복음을 증거하면 이렇게 징계를 받는 그런 시기였어요. Denn damals war die Zeit so, dass wenn man in der Schule das Evangelium verbreitet hat, dass es viele Konsequenzen gab. 그런데도 청소년들에게 복음을 증거하려고 두려워하지 않고 말씀 운동의 흐름 속에 있으셨던 분들입니다. Doch der Presbyter,
Er hatte nicht mal die Sorgen dafür und hatte das Evangelium weiterverkündet an die Jugendlichen. 그때 뭐 사역했을 때 막 대단한 역사가 일어나진 않았어요. Und es sind auch keine unglaubliche Werke geschehen an dieser Zeit. 그런데 시간 지나고 나니까 그때 기도했던 그것이 다 응답으로 와 있는 거예요. Doch nach einer Weile erkenne ich, dass die Dinge, worüber wir damals gebetet haben, als Antworten jetzt hier sind. 그 현장에서 최고의 응답이 뭐냐? 우리 이영 집사를 만난 거예요. Und der beste Segen des Missionsfelds war die Diakonin Hyung. 그냥 지나가는 과정인 줄 알았는데 그 속에서 하나님이 준비한 중요한 만남과 응답들이 있었더라는 것이죠. Und ich dachte damals, dass es einfach nur ein laufender Prozess war, doch ich habe jetzt erkannt, dass dies der größte Segen Gottes war. 내 눈앞에 있는 응답에 속지 마시고 하나님께서 우리를 완전하게 인도하고 계심을 확신하시길 주님의 이름으로 축복합니다. Wir sollten nicht vor den Antworten, die wir gerade sehen, getäuscht werden, sondern wir sollten den Prozess sehen und den absoluten Plan Gottes sehen. 그러면서 오고 가면서 지나쳤던 그러한 학생들이 지금 또 교사가 돼서 또 학교 현장에 남아있는 그런 이야기들도 들었습니다. Und ich habe auch gehört, dass die Schüler, also die Jugendlichen damals, die wir evangelisiert haben, auch jetzt als Lehrer dienen. 우리가 하나님의 나라의 언약을 붙잡고 하는 모든 기도는 반드시 응답으로 돌아온다는 것을 기억하시기 바랍니다. Und wir sollten niemals vergessen, dass all unsere Gebete, die wir für die Leute beten, auch zurückkommen. 지금 이 시간 말씀을 들을 때 여러분들이 마음에 담는 그것은 반드시 열매로 남게 돼 있습니다. Und alles, was ihr in diesem Gottesdienst oder in Gottesdiensten festhaltet, werden als Früchte da sein. 그래서 하나님께서 주시는 그 은혜 속에 있으시길 주님의 이름으로 축복합니다. Daher segne ich euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass der Segen Gottes bei euch ist. 오늘은 문제를 축복으로 만든 사람이라는 제목으로 우리 말씀을 확인하고자 합니다. Und der heutige Predigtext, der heutige Titel lautet Menschen, die die Probleme zum Segen gemacht haben. 예수 그리스도께서는 십자가에서 우리의 모든 저주와 재앙을 해결하셨습니다. Jesus Christus hat am Kreuz alle unsere Probleme von Fluch und Unheil gelöst. 그리고 그는 부활하셔서 보좌의 능력으로 우리와 함께하고 계십니다. Er ist auferstanden und ist jetzt mit der Kraft des Thrones bei uns. 그렇다면 예수 그리스도를 믿는 우리에게는 이 축복이 함께하는 것입니다. Und das bedeutet, dass dieser Segen mit uns ist, die an Jesus Christus glauben. 그런데 많은 성도님들이 이 축복이 있는데 실제 누리지 못하고 있는 게 대부분이에요. Doch viele Gläubige genießen diese Segnung nicht wirklich. 그 이유는 Und der Grund dafür ist, 분명히 눈에 보이지 않게 하나님의 역사도 있지만 사단의 방해도 있다는 것을 기억하시기 바랍니다. der Grund dafür ist, dass die Leute nicht wissen, dass der Satan auch wirkt. 여러분들이 중요한 사람이라는 걸 알고 사단은 그걸 속이는 것입니다. Der Satan weiß, dass ihr sehr wichtig seid, deswegen versucht er euch zu täuschen. 여러분들의 현실 속에 속게 만들고 여러분 자신에게 자꾸 속게 만드는 겁니다. Er versucht euch in der Realität reinzulegen oder durch die Situation, die ihr euch gerade befindet. 그래서 사단이 만들어 놓은 함정, 올무, 틀에 자꾸 빠지게 만들어서 진짜 것을 놓치게 하는 겁니다. Und der Satan lässt die Menschen in seine Fallen, Netze und Strukturen geraten und versuchen, uns zu täuschen. 마태복음 12장 28절에 그러나 내가 하나님의 성령을 힘입어 귀신을 쫓아내는 것이면 하나님의 나라가 이미 너희에게 임하였느니라. In Matthäus Kapitel 12, Verse 28 steht, wenn ich aber die bösen Geister durch den Geist Gottes austreibe, so ist ja das Reich Gottes zu euch gekommen. 실제 흑암은 활동하고 있습니다. Und die dunkle Mächte ist auch jetzt aktiv. 그래서 우리에게 성령을 주셔서 그 성령의 권능으로 귀신을 쫓아내고 하나님의 나라를 회복하라고 말씀하시는 거예요. Deswegen hat der Herr uns den Heiligen Geist uns gegeben, sodass wir die Autorität haben, die Geister zu vertreiben und sodass der Reich Gottes wirkt. 마가복음 3장 13절로 15절에 예수님께서 제자들에게 직접 하신 말씀입니다. In Markus Kapitel 3, Vers 13 bis 15 hat der Jesus den Jüngern persönlich gesagt. 또 산에 오르사 자기가 원하는 자들을 부르시니 나온지라 이에 12를 세우셨으니 이는 자기와 함께 있게 하시고 또 보내사 전도도 하며 귀신을 내쫓는 권능도 가지게 하려 하심이라라. Und er stieg auf einen Berg und rief zu sich, welche er wollte, und sie kamen zu ihm. Und er setzte 12 ein, die er Apostel nannte, damit sie bei ihm seien und damit er sie aussende, zu predigen und Vollmacht haben, die bösen Geister auszutreiben.
실제 여러분들이 현장에 가셔서 해야 될 게 뭐냐? 그 현장의 역사는 흑암의 권세가 예수 그리스도 이름으로 무너지도록 기도하는 거예요. Und ihr solltet, wenn ihr in euren jeweiligen Feldern seid, dafür beten, dass die dunkle Mächte im Namen des Herrn Jesus Christus zerbrochen werden. 그렇지 않으면 속아요. Wenn das nicht geschieht, dann werdet ihr getäuscht. 하나님은 여러분들을 이 시대에 남은 자로 부르셨는데 나의 현실 속에 속게 만드는 거예요. Denn der Herr hat euch als den übriggebliebenen in diesem Zeitalter gerufen, doch wir werden getäuscht, wenn wir die Tatsache nicht sehen. 하나님은 여러분들을 통해서 이 독일과 유럽, 이 3.7 나라를 살리길 원하시는데 내 문제에 붙잡히게 만드는 거예요. Der Herr will, dass wir Deutschland, Europa und die 237 Länder retten, doch wir werden in unserer eigenen Situation und Realität getäuscht. 그래서 하나님 주시는 말씀을 기억하지 못하게 만들고 사단이 주는 생각 속에 잡히게 만드는 거예요. Und der Satan verführt die Menschen, sodass wir in unseren eigenen Gedanken gefangen sind. 요한복음 1장 12절에 이렇게 말씀하십니다. In Johannes Kapitel 1, Verse 12 steht so geschrieben. 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니 Wie viele ihn aber aufnahmen, denen gab er Macht, Gottes Kinder zu werden, denen, die an seinen Namen glauben. 하나님의 자녀라고 하지 않고 자녀가 되는 권세를 주셨다고 하셨어요. Er sagt uns nicht die Kinder Gottes, sondern er hat uns die Macht gegeben, Kinder Gottes zu werden. 여러분들은 하나님의 자녀된 권세를 가지신 분들이에요. Und ihr seid die Menschen, die die Macht und die Autorität bekommen haben, Kinder Gottes zu werden. 그래서 여러분들은 이 권세를 가지고 세상을 나가는 겁니다. Und so, ihr solltet mit dieser Autorität und mit dieser Macht in die Welt vorausgehen. 그리고 이 권세를 가지고 여러분들이 있는 현장에서 누리는 거예요. Und ihr solltet auch diese Macht in euren Feldern auch genießen. 이걸 자꾸 못하다 보니까 자꾸 속게 되는 거예요. Und weil das aber nicht geschieht, werden wir ständig getäuscht. 이미 내게 와 있는 이 축복이 어마어마한데 그걸 모르고 내 문제, 갈등, 위기에 사로잡혀 버린 거예요. Der Segen, den wir bereits bekommen haben, ist unglaublich groß, doch wir werden durch unsere eigenen Dinge getäuscht. 오늘 말씀을 통해서 하나님께서 우리에게 주신 권세가 회복되어지고 이 권세를 가지고 세상을 살리는 증인 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und mit dieser Vollmacht sollen wir die Segnung Gottes in voller Fülle genießen. 그래서 교회 안의 영적인 분위기도 이 권세를 가지고 바꿔버려야 돼요. Und deswegen sollten wir die Atmosphäre in der Kirche auch mit dem Segen Gottes ändern. 교회는 하나님이 세우신 곳입니다. Denn eine Gemeinde und eine Kirche ist etwas, was der Gott aufgestellt hat. 그리고 하나님의 말씀을 선포하는 곳이에요. Und es ist auch ein Ort, wo das Wort Gottes verkündet wird. 하나님의 말씀보다 사람의 말이 더 높아지면 안 되는 거예요. Und die Worte der Menschen dürfen nicht über dem Wort des Herrn stehen. 그래서 주일날은 사람의 말, 상황, 분위기에 속지 마시고 하나님이 내게 주신 말씀으로 24속으로 들어가시길 주님의 이름으로 축복합니다. Deswegen solltet ihr am Sonntag nicht auf die Worte der Menschen hören, sondern einzig an dem Wort Gottes festhalten und das Wort 24 Stunden reingehen. 그래서 성경에서 말하는 참된 신앙생활이 또 참된 교회가 여러분들을 통해서 회복되길 주님의 이름으로 축복합니다. Und es segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass der wahre Glaubensleben, was in der Bibel erzählt wird, durch euch wiederhergestellt wird. 오늘 본문 내용은 사도 바울이 예루살렘에 가서 사역 보고를 하고 난 이후에 유대인들에 의해서 소동이 일어납니다. Und in heutigen Predigtext geht es darum, dass der Paulus über seine Missionsreise berichtet, aber durch die Juden in Konflikten geraten ist. 다른 사람들이 소동을 일으킨 게 아니라 성경을 가지고 있고 또 하나님의 중요한 사명을 받은 유대인들에 의해서 일어난 사건이에요. Und die Konflikte sind durch keine anderen Menschen entstanden, sondern durch die Juden, obwohl sie diejenigen waren, die die Bibel bereits hatten. 하나님의 사람들이 복음을 못 누리면 오히려 방해자가 되어질 수 있다는 걸 기억해 하셔야 돼요. Wenn die Menschen Gottes das Wort Gottes nicht wirklich kennen, dann könnten sie diejenigen sein, die das Wort aufhalten. 하나님의 엄청난 축복을 받았는데 그 축복을 못 누리고 사실은 흑암에게 붙잡혀 버린 거죠. Sie haben so einen großen Segen Gottes erhalten, doch sie erkennen das nicht und werden getäuscht. 다행히 바울은 그러한 상황 속에서 하나님의 언약을 붙잡고 담대히 말씀을 증거하게 됩니다. Doch Paulus haltete sich an dem Wort Gottes fest und hatte das Wort Gottes verkündigt. 1절에 보니까 부형들아 내가 지금 여러분 앞에서 변명하는 말을 들으라. Im Vers 1 steht geschrieben, Brüder und Väter, hört, was ich euch zu meiner Verteidigung zu sagen habe. 자기를 어렵게 하는 유대인들을 증오하면서 한 말이 아니라 나의 형제들이여라고 하면서 자기가 만난
복음을 증거하고자 하는 것입니다. Und Paulus hatte die Juden nicht gehasst, sondern er nannte sie als Brüder und Väter und hatte versucht, sie zu überzeugen. 2절에 그들이 그가 히브리 말로 말함을 듣고 더욱 조용한지라 이에 이르되 Und im Vers 2 steht geschrieben, als sie hörten, dass er in hebräischer Sprache zu ihnen redete, waren sie noch ruhiger und er sagte, 나는 유대인으로 길리기아 다소에서 났고 이 성에서 자라 가말리엘의 문화에서 우리 조상들의 율법에 엄한 교훈을 받고 오늘 너희 모든 사람처럼 하나님께 대하여 열심히 있는 자라. Ich bin ein Jude geboren in Tarsus in Sizilien, hier in dieser Stadt erzogen, zu Füßen Gamaliels, genau nach dem Gesetz der Väter ausgebildet, ein Eiferer für Gott, wie ihr alle es heute seid. 나도 복음을 모를 때는 여러분과 같이 이 복음을 박해하는 자였음을 나타내는 거죠. Und hier sehen wir, dass der Paulus bekennt, dass er früher auch einer von den Juden war, die versucht haben, das Wort aufzuhalten. 어느 정도였냐면 4절에 내가 이 돌을 박해하여 사람을 죽이기까지 하고 남녀를 결박하여 옥에 넘겼노니. Und im Vers steht geschrieben, ich habe den Weg bis auf den Tod verfolgt, habe Männer und Frauen gefesselt und in die Gefängnisse eingeliefert. 자기는 이것이 올바르고 정당한 일을 한 줄 알았어요. Und Paulus dachte früher, dass dies eine gerechte Tat war. 하나님의 율법을 철저히 지키는 줄 알았어요. Und er dachte, er ist der Meinung, dass er an den Gesetzen Gottes gut hält. 그게 하나님의 영광인 줄 알았습니다. Und er dachte, dass dies die Ehre Gottes ist. 근데 5절에 이에 대제사장과 모든 장로들이 내 증인이라. 또 내가 그들에게 다메섹 형제들에게 가는 공문을 받아가지고 거기 있는 자들도 결박하여 예루살렘으로 끌어다가 형벌받게 하려고 가더니. Und in Vers 5 steht geschrieben, das bezeugen mir der Hohepriester und der ganze Rat der Ältesten. Von ihnen erhielt ich auch Briefe an die Brüder und zog nach Damaskus, um dort ebenfalls die Anhänger zu fesseln und zur Bestrafung nach Jerusalem zu bringen. 6절입니다. 가는 중 다메섹에 가까이 갔을 때 오정쯤 되어 호련히 할로부터 큰 빛이 나를 둘러 비치매. Vers 6 heißt, als ich nun unterwegs war und mich Damaskus näherte, da geschah es, dass mich um die Mittagszeit plötzlich von Himmel her ein helles Licht umstrahlte. 예수 그리스도를 만난 상황을 설명하지요. Er schildert hier seine Geschichte, wie er Jesus Christus getroffen hat. 7절에 내가 땅에 엎드려져 들으니 소리 있어 이르되 사울아 사울아 네가 왜 나를 박해하느냐 하시거늘. In Vers 7 steht, ich stürzte zu Boden und hörte eine Stimme zu mir sagen, Saul, Saul, warum verfolgst du mich? 내가 대답하되 주님 누구시니까 하니 이르시되 나는 네가 박해하는 나사렛 예수라 하시더라. Ich antwortete, wer bist du, Herr? Er sagte zu mir, ich bin Jesus, der Nazoräer, den du verfolgst. 부활하신 그리스도를 만난 거죠. Und er hat den auferstandenen Christus gesehen. 이때부터 사도 바울은 진정한 신앙이 무엇인가를 깨닫기 시작합니다. Und ab dem Zeitpunkt hatte Paulus angefangen zu wissen, was das richtige Evangelium ist. 내가 열심으로 하나님을 믿는 줄 알았는데 그게 종교 생활이었음을 깨닫게 된 거죠. Und er konnte klarstellen, dass er war damals stark der Meinung, dass wenn er nach den Gesetzen lebt, ein gutes Glaubensleben führt, aber das war es nicht. 9절에 나와 함께 있는 사람들이 빛은 보면서도 나에게 말씀하시는 이의 소리는 듣지 못하더라. In Vers 9 steht, meine Begleiter sahen zwar das Licht, die Stimme dessen, aber der zu mir sprach, hörten sie nicht. 여러분들이 말씀을 들어도 깨닫지 못할 수가 있어요. Und es kann sein, dass ihr das Wort Gottes zwar hört, aber dies nicht erkennen könnt. 그래서 여러분들이 예배하기 전에 기도로 준비해야 돼요. Genau deswegen solltet ihr davor mit dem Gebet vor dem Gottesdienst euch vorbereiten. 내 지식으로 듣는 게 아니라 성령께서 가르쳐 깨닫게 하시는 것을 들을 수 있도록 기도하셔야 돼요. Und ihr solltet dafür beten, dass ihr das Wort Gottes nicht mit eurem eigenen Wissen versucht zu verstehen, sondern mit Gottes Wort. 안 그러면 말씀을 들어도 내 기준으로, 내 수준으로 자꾸 듣습니다. Ansonsten kann es sein, dass ihr zwar das Wort Gottes zwar hört, aber es versucht mit eurem eigenen Niveau zu interpretieren. 그러다 보니까 하나님의 뜻은 모르고 내 의를 위해 살아가는 거예요. Und deswegen können sie die Wille Gottes nicht mal durchsetzen, sondern und leben nach seiner eigenen Art. 그리고 나서 시간 지나면 하나님을 안다고 얘기해요. Und nach einer Weile sagen sie, dass sie Gott kennen.
우리는 평생 알아도 하나님을 다 알 수 없습니다. Auch wenn wir immer versuchen würden, den Herrn zu verstehen, würden wir es niemals schaffen. 그래서 성령께서 가르쳐 주신 것을 깨닫고 인도받아 가야 되는 거예요. Deswegen sollten wir uns an dem Wort, was die Bibel uns erzählt, festhalten und geführt werden. 하나님이 내 머리로 이해가 될 정도면 하나님은 나보다 수준이 낮게 된 거죠. Und wenn wir in der Lage sind, mit unserem eigenen Gehirn den Herrn komplett zu verstehen, dann heißt auch, dass der Herr unter unserem Niveau steht. 우리가 다 알 수 없기 때문에 성령을 보내셔서 깨닫게 하시겠다고 하셨은 겁니다. Weil wir den Herrn nicht vollständig wissen können oder verstehen können, wurde uns gesagt, dass der Heilige Geist mit uns ist. 그러면서 바울이 10절에 내가 이르되 주님 무엇을 하리이까? 주께서 이르시되 일어나 다메섹으로 들어가라. 네가 해야 할 모든 것을 거기서 누가 이르리라 하시거늘. Und in Vers 10 steht geschrieben, ich sagte, Herr, was soll ich tun? Der Herr antwortete, steh auf und geh nach Damaskus. Dort wird dir alles gesagt werden, was du nach Gottes Willen tun sollst. 나는 그의 빛의 광채로 말미암아 볼 수 없게 되었으므로 나와 함께 있는 사람들의 손에 끌려 다메섹에 들어갔노라. Da ich aber von Glanz jenes Lichtes geblendet war, so dass ich nicht mehr sehen konnte, wurde ich von meinen Begleitern an der Hand geführt und gelangte so nach Damaskus. 하나님은 거기에 중요한 사람을 준비해 놓으셨죠. Und dort hatte der Herr wichtige Leute vorbereitet. 12절에 율법에 따라 경건한 사람으로 거기 사는 모든 유대인들에게 칭찬 듣는 아나니아라 하는 이가 내게 와 곁에 서서 말하되 형제 사울아 다시 보라 하거늘 즉시 그를 쳐다보았노라. Ein gewisser Hananias, ein frommer und gesetztreuer Mann, der bei den allen Juden dort in gutem Ruf stand, kam zu mir, trat vor mich und sagte, Bruder Saul, du sollst wieder sehen. Und im gleichen Augenblick konnte ich sehen. 하나님은 여러분들이 어느 지역에 어떻게 살고 있는지 다 보고 계신다는 겁니다. Und das heißt, dass der Herr genau weiß, wie ihr in euren jeweiligen Feldern lebt. 여러분들의 생각, 마음을 다 알고 계시는 거예요. Der Herr kennt bereits unsere Gedanken. 그래서 여러분들이 혼자 있는 시간에 정말 하나님의 은혜를 누리시고 하나님 주시는 사명의 축복을 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Deswegen segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr auch, wenn ihr alleine seid, an dem Wort Gottes genießt und an ihm nachdenkt. 14절에 그가 또 이르되 우리 조상들의 하나님이 너를 택하여 너로 하여금 자기 뜻을 알게 하시며 그 의인을 보게 하시고 그 입에서 나오는 음성을 듣게 하셨으니. In Vers 14 steht, er sagte, der Gott unserer Vater hat dich dazu erwählt, seinen Willen zu erkennen, den Gerechten zu sehen und die Stimme seines Mundes zu hören. 여러분들이 예수님을 그리스도라고 고백하는 것 자체가 여러분이 한 게 아니라 하나님의 택하심을 받으신 것임을 기억하시기 바랍니다. Und ihr solltet niemals vergessen, dass die Tatsache, dass ihr bekennen könnt, dass Jesus der Christus ist, dies nur durch den Heiligen Geist erfolgt. 여러분들이 다른 사람의 택함이 아닌 하나님의 택함으로 이 자리에 있다는 게 얼마나 큰 축복입니까? Und ihr wisst nicht, wie groß der Segen ist, dass ihr von dem Herrn auserwählt wurdet und hier an diesem Ort euch versammelt habt. 여러분은 하나님이 택하셨기 때문에 하나님의 허락 없이는 여러분들을 건드릴 수 없습니다. Und weil der Herr euch auserwählt hat, kann niemand euch ohne den Erlaubnis Gottes euch antasten. 여러분은 절대 망할 수 없는 신분임을 확신하시기 바랍니다. Und ihr solltet niemals vergessen, dass ihr die Autorität Gottes habt, sodass ihr niemals versagt. 여기에서 그 의인을 보게 하시고 이는 예수 그리스도를 말하는 것이죠. Und hier steht geschrieben, ihr sollt den Gerechten zu erkennen und zu sehen, und damit ist ja Jesus Christus gemeint. 그래서 여러분들이 지금 예수님을 그리스도로 얘기하고 예수 그리스도 이름으로 찬양하고 예수 그리스도 이름으로 기도하고 있는 이것 자체가 하나님의 놀라운 은혜 속에서 인도받는 것임을 기억하시기 바랍니다. Und allein die Tatsache, dass wir im Namen Jesus Christus preisen und beten, dass dies ein unglaublicher Segen Gottes ist. 그러면서 15절에 네가 그를 위하여 모든 사람 앞에서 네가 보고 들은 것에 증인이 되리라. Und in Vers 15 steht, denn du sollst vor allen Menschen sein Zeuge werden für das, was du gesehen und gehört hast. 그래서 앞으로 여러분들에게 일어나는 문제, 갈등, 위기는 증인이 되어지는 증거가 될 줄 믿으시고 확신하시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass all die Probleme und Konflikte, die entstehen werden, dies als Zeuge des Wortes Gottes stehen können. 이제는 왜 주저하느냐? 일어나 주의 이름을 불러 세례를 받고 너의 죄를 씻으라 하더라.
Was zögerst du noch? Steh auf, lass dich taufen und deine Sünden abwaschen und ruf seinen Namen an. 후에 내가 예루살렘으로 돌아와서 성전에서 기도할 때 황홀한 중에 봄에 주께서 내게 말씀하시되 속히 예루살렘에 나가라. 그들은 네가 내게 대하여 증언하는 말을 듣지 아니하리라 하시거늘. Als ich später nach Jerusalem zurückgekehrt war und im Tempel betete, da riet ich eine Verzückung. Und ich sah ihn, wie er zu mir sagt, beeil dich, verlasse sofort Jerusalem, denn sie werden dein Zeugnis über mich nicht annehmen. 전도운동은 우리의 의지로 하는 게 아닙니다. Und die Evangeliumsbewegung tun wir nicht mit unserer Wille. 우리의 열심으로 하는 게 아니에요. Und dies tun wir auch nicht mit unserem eigenen Fleiß. 하나님이 이루어 가시는 시간표와 흐름이 있다는 것을 볼 줄 알아야 됩니다. Wir sollten auch sehen können, dass dafür der Zeitplan Gottes und die Strömung dafür da ist. 복음을 증거하면 역사가 일어나야 되는데 때로는 핍박이 올 수도 있는 거예요. Und es ist auch so, dass wenn wir das Wort Gottes weitergeben, zwar viele Antworten erhalten, doch es kann sein, dass auf uns auch die Konflikte entstehen. 그건 여러분이 잘못해서가 아니라 시간표가 있다는 것을 기억하시기 바랍니다. Und ihr solltet niemals vergessen, dass es nicht an euch liegt, sondern der Zeitpunkt so ist. 그러면서 19절에 내가 말하기를 주님 내가 주를 믿는 사람들을 가두고 또 각 회당에서 때리고 또 주의 증인 스데반이 피를 흘릴 때 내가 곁에 서서 찬성하고 그 죽이는 사람들의 옷을 지킨 줄 그들도 아나이다. Und in Vers 19 steht, da sagte ich, Herr, Sie wissen doch, dass ich es war, der deine Gläubigen ins Gefängnis werfen und in den Synagogen auspeitschen ließ. 예전에 스데반이 죽을 때는 당연하다고 생각했어요. Und er dachte, dass als der Stephanus gestorben ist, dass es selbstverständlich sei. 그런데 복음 깨닫고 나니까 오늘 20절에 보니까 주의 증인 스데반이라고 얘기하죠. Doch nachdem Paulus aber das Wort Gottes verstanden hat, sagt er die Zeugen Stephanus. 복음을 깨닫게 되면 진짜 가치를 알게 돼요. Und wenn ihr das Wort Gottes wirklich festhaltet und wirklich realisiert, dann seht ihr die Dinge anders. 율법의 눈으로 봤을 때는 스데반이 비참하게 죽는 인생이라고 생각했는데 복음 깨닫고 나니까 주의 종으로서 하나님의 중요한 응답을 누린 사람임을 알아본 거죠. Wenn wir aus der Sicht der Gesetze sehen, dann können wir sehen, dass der Stephanus nur jemand ist, der einen tragischen Ende hatte. Doch wenn wir die Augen eines Zeugens sehen, sehen wir, dass er die Worte Gottes erfüllt hat. 그래서 여러분들은 복음의 가치를 알고 복음의 가치를 세우는 증인 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr den Wert des Wortes auch wirklich kennt. 눈이 어두면요 세상 부러워합니다. Denn wenn eure Sicht so weit eingeschränkt ist, dann werdet ihr neidisch zur Welt. 근데 하나님의 눈이 열리면 주 안에 있는 한 사람 한 사람이 얼마나 소중한지 몰라요. Doch wenn der Herr eure Augen öffnet, dann könnt ihr sehen, wie wertvoll jede einzelne Person ist. 하나님 보시기에 여러분 한 분 한 분이 너무나 소중한 존재임을 확신하시고 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr es auch realisiert, dass jede einzelne Person sehr wichtig ist. 자녀를 키워본 부모님들은 아실 거예요. Und wenn ihr Kinder habt, dann werdet ihr es auch verstehen können. 여러 사람이 있어도 내 자식밖에 안 보여. Auch wenn in einer Menschenmenge kann ich dennoch meine Kinder direkt sehen. 이번에 우리 이장로님하고 한장로님 같이 가는데 우리 희영이 얼마나 사랑하고 얼마나 아끼는지 그런 현장을 봤습니다. Als ich auf der Missionsreise war mit den Eltern von der Diakonin Hyung, konnte ich sehen, wie sehr die Eltern sie geschätzt haben. 우리가 순회 사역하면 장비를 가지고 가거든요. 생방송할 수 있도록. Und wenn wir auf einer Missionsreise sind, dann nehmen wir all unsere technischen Ausrüstung mit, sodass wir auch live den Gottesdienst auch halten können. 그거 설치하는데 우리 이장로님 옆에서 뭘 도와줄지 항상 이거 찾고 그러시더라고요. Und der Priester Lee, der war immer bereit und hilfsbereit und versuchte immer zu helfen bei dem Aufbauen der Techniksachen. 지금 하나님이 여러분 옆에서 그렇게 여러분들 지켜보고 계십니다. Und der Herr ist genau so mit euch. 여러분들이 어떻게 하면 축복을 받을지 하나님께서는 섬세하게 여러분을 인도하고 계십니다. Und der Herr führt euch ganz genau, sodass ihr den Segen empfangen könnt. 그러면서 21절에 나더러 또 이르되 떠나가라 내가 너를 멀리 이방인에게로 보내리라 하셨느니라. Und in 21 steht, aber er sagte zu mir, brich auf, denn ich will
denn ich will dich in die Ferne zu den Heiden senden. 바울이 특별히 이방인의 사도로 부름 받았음을 이야기합니다. Und es wird erzählt, dass der Paulus auserwählt wurde. 네, 희한하죠? 22절 보시기 바랍니다. Aber es ist sehr komisch, denn schaut euch Vers 22 an. 이 말하는 것까지 그들이 듣다가 소리질러 이르되 이러한 자는 세상에서 없애버리자 살려둘 자가 아니라 하여. Bis zu diesem Wort hörten sie ihm zu, dann fingen sie an zu schreien, weg mit so einem Menschen, er darf nicht am Leben bleiben. 희한하죠? Sehr merkwürdig, oder? 복음이 증거되고 진짜 해야 할 이방 선교에 대해서 말하니까 발악하는 거예요. Sehr merkwürdig, oder? Denn der Paulus hatte das Wort Gottes verkündet und sobald er über die Evangelisierung der Heiden erzählt hatte, fingen sie an zu schreien. 때로는 여러분들이 언약 붙잡고 복음 증거하고 인도 받는데 오히려 더 안 되는 것처럼 느껴질 때가 많을 수도 있습니다. Und manchmal kann es auch sein, dass auch wenn ihr das Wort Gottes erzählt, dass Schwierigkeiten auf euch kommen. 대부분 그때 사람들이 속아요. Und die meisten Menschen werden ab da getäuscht. 대부분 그때 불신앙하거나 인본주의 쓰거나 다른 길을 가게 돼요. Und ab dem Moment versuchen die meisten Menschen mit ihren eigenen Wegen dies zu lösen oder benutzen Humanismus. 그걸 여러분들이 응답으로 만들고 축복으로 만들 수 있는 비밀을 가지고 있어야 됩니다. Aber ihr solltet ein Geheimnis dafür kennen, um diese Konflikte als Segen und Antworten umzuwandeln. 그래서 우리는 위에서 주신 하나님의 힘이 필요한 거예요. Deswegen brauchen wir die Kraft, die von oben kommt, von dem Herrn. 여러분들은 멸망할 신분이 아니라 이 시대를 치유하고 살릴 하나님의 사람임을 기억하시기 바랍니다. Denn ihr solltet niemals vergessen, dass ihr die Menschen Gottes seid, die darauf vorbereitet worden sind. 그래서 첫 번째로 문제 속에서 우리는 답을 찾아 누리는 사람입니다. Und Nummer 1 ist eine Person, die inmitten von Problemen die Antworten fand und sie genoss. 특별히 중요한 일을 앞두고 많은 문제가 있을 수 있어요. Und es kann sein, dass ihr vor wichtige Zeiten Schwierigkeiten bekommt. 특별한 사명자들일수록 큰 문제가 있을 수 있습니다. Je besonders die Person ist, desto mehr Probleme kommen. 많은 전도자들을 보니까요, 개인 질병들도 굉장히 많았어요. Wenn ich mir die einzelnen Evangelisten mir anschaue, dann konnte ich feststellen, dass sie auch sehr viele Krankheiten hatten. 그런데 그들은 문제에 붙잡힌 게 아니라 문제 속에서 하나님이 이루실 정확한 답을 가지고 그 문제를 딛고 일어섰다는 거예요. Doch sie waren nicht an ihren Problemen gefesselt, sondern sie gingen voraus und verkündeten das Wort Gottes. 문제가 여러분을 붙잡는 게 아니라 여러분들의 문제를 붙잡고 응답으로 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr euch nicht von dem Problem gefesselt seid, sondern dass ihr mit dem Problem hinausgeht und dies zum Segen macht. 우리에게 개인 문제, 가정 문제, 직장 문제, 사회 문제가 있을 수 있지만 오히려 그것이 하나님 주시는 큰 응답이 되어짐을 확신하시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich hoffe, dass ihr es klar erkennen könnt, dass die persönlichen Probleme, die familiäre Probleme, die Probleme am Arbeitsplatz, die gesellschaftlichen Probleme als Antworten werden. 넘어서면 하나님이 준비하신 게 보여요. Und wenn ihr dies übersteht, dann könnt ihr die Dinge sehen, die der Herr 넘어서지 vorbereitet hat. 못하면 노예가 됩니다. Wenn wir dies aber nicht überstehen können, werden wir zum Sklaven. 그래서 하나님 주시는 힘으로 여러분 문제를 넘어서서 하나님이 준비하시는 그 흐름 속으로 들어가시길 주님의 이름으로 축복합니다. Deswegen solltet ihr mit der Kraft Gottes, die er euch gegeben hat, die Probleme überwinden und in den Fluss des Wortes hineingehen. 또 이 여정 속에 가다 보면 갈등도 있을 수 있어요. Und auf dieser Reise kann es sein, dass es Konflikte gibt. 그건 나의 한계에 부딪힌 거죠. Und das heißt, dass wir auf die Grenze gestoßen sind. 나에 대한 갈등도 있을 수 있고요. 사람과의 갈등도 있을 수 있습니다. Es kann sein, dass wir Konflikte mit sich selbst oder mit anderen Menschen haben. 현장과 환경의 한계도 있습니다. Und es kann sein, dass wir Konflikte in der Mission oder am Ort oder mit den Umständen haben. 그것은 여러분들이 축복받을 사람이기 때문에 하나님이 그릇을 넓히는 하나님의 사람으로 축복하고 계심을 기억하시기 바랍니다. Aber ihr solltet niemals vergessen, dass es ein Prozess Gottes ist, sodass der Wessel um das Wort zu empfangen vergrößert wird. 혼자 살다가 갈 사람이라면 그릇을 넓힐 필요가 없겠죠. Wenn wir lebenlang alleine leben würden und einsam sterben würden, dann brauchen wir auch nicht unseren Wessel zu vergrößern. 하나님은 여러분들을 통해서 이 시대를 치유하고 살리기 때문에 누구든지 수용할 수 있을 만큼 큰 그릇으로 하나님이 세워가고 계심을 확신하시기 바랍니다. Doch der Herr möchte euch verwenden, um die Welt zu evangelisieren und jeden akzeptieren könnt. Deswegen versucht der Herr, euren Wessel zu vergrößern. 사람들이 이상하다고 하는 그런 사람까지도 수용할 만큼 그릇을 넓히시기 바랍니다.
Und ich hoffe, dass euer Wessel so groß wird, sodass ihr auch die Leute, die in der Welt als komisch genannt werden, auch aufnehmen könnt. 세상에서는 이상한 사람이라고 하지만 여러분들은 그런 사람들을 살릴 수 있을 만큼 하나님의 축복을 누리시기 바랍니다. Auch wenn die gesamte Welt sagt, dass diese Person komisch sei, ihr solltet in der Lage sein, sie aufzunehmen. 그러면 세 번째로 위기 속에서도 참된 도전을 하는 축복을 누리게 됩니다. Und Nummer 3 ist eine Person, die inmitten von Krisen der Segen der Herausforderung erlebte. 사도 바울과 초대교회를 보시기 바랍니다. Schaut euch Paulus an und die frühere Kirche. 법적으로 복음을 증거하지 못하게 했습니다. Und sie waren in einem Zeitalter, wo es ihnen gesetzlich verboten wurde, das Evangelium weiter zu verbreiten. 정치적으로, 경제적으로도 굉장한 위기 속에 있었습니다. Und sie hatten rechtliche Krise und politische Krisen. 심지어 오늘 세상에서 없애버리자라고까지 얘기해요. Und hier in dem Bibeltext steht geschrieben, dass er sogar lebensbedrohliche Krise. 우리는 성경을 통해서 확인하고 있습니다. Aber wir können mit der Bibel bestätigen. 사람의 말과 환경에 의해서 결정되는 게 아니라 하나님의 말씀으로 되어진다는 것을 기억하고 있습니다. Wir sollten immer daran denken, dass es nicht durch die menschlichen Worte entschieden wird, sondern durch den Herrn. 하나님을 안 믿는 사람은요, 사람을 두려워해요. Die Menschen, die nicht an den Herrn glauben, fürchten vor den Menschen. 하나님은 두려워하지 않고 사람을 두려워해요. Sie fürchten nicht den Herrn, sondern die Menschen. 하지만 하나님을 믿는 사람은 사람의 말, 환경에 두려워하는 게 아니라 언제든지 하나님 앞에 서게 돼 있습니다. Und die Menschen, die aber an den Herrn glauben, haben keine Angst vor den Menschen oder Umständen, sondern stehen vor dem Herrn. 세상은 안 된다고 얘기할 겁니다. Und die gesamte Welt wird sagen, dass es nicht klappen wird. 세상은 불가능하다고 얘기할 겁니다. Die gesamte Welt wird sagen, dass es nicht möglich wäre. 하나님은 하늘과 땅의 모든 권세로 우리와 함께 하신다고 하셨습니다. Doch der Herr sagte, dass er mit der Autorität von Himmel und Erde mit uns sein wird. 여러분의 문제, 갈등, 위기가 하나님 주시는 더 큰 응답의 축복을 누리는 최고의 시간이 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich hoffe, dass es der beste Segen Gottes wird, sodass ihr die Probleme und Umständen überwindet. 결론입니다. Und nun kommen wir zum Schluss. 우리는 내 기준, 입장, 수준, 상황, 능력에서 나와야 됩니다. Wir sollten uns auf unseren eigenen Maßstäben, Standpunkte und aus unserem Niveau und Situation herauskommen und verlassen. 하나님은 복음이 사라져가는 이 시대에 여러분을 남은 자로 부르셨습니다. Denn der Herr hat euch als die übriggebliebenen gerufen, genau in diesem Zeitalter, wo das Evangelium verschwindet. 그래서 이 복음을 전 세계에 증거할 순례자로 인도하고 계십니다. Und ihr wurdet als Pilger aufgerufen, sodass ihr das Wort weiter verkünden könnt. 그래서 사단에게 묶인 이들을 그리스도 이름으로 해방하는 정복자의 축복으로 부르셨습니다. Und der Herr hat euch mit dem Segen des Eroberers gerufen, sodass er die Leute, die von dem Satan gefesselt sind, zu befreien. 비록 우리가 흩어져 있는 것처럼 보이지만 하나님이 파송하신 사람들입니다. Es mag sein, dass wir alle verstreut sind, doch der Herr hat euch zu diesen Feldern gesendet. 그 지역을 살 파수꾼으로 하나님이 우리를 세우신 겁니다. Und der Herr hat euch so aufgestellt als die Wächter. 세계복음화하기 앞서서 정탐꾼으로 여러분을 그곳에 보내신 겁니다. Und er hat uns bereits als Spione in unseren einzelnen Feldern gesendet. 그래서 여러분들이 승리의 그리스도의 깃발을 들고 서 있으면 그곳에 준비된 하나님의 사람들이 모이게 될 줄 믿습니다. Und wenn ihr mit einer Fahne des Herrn in euren einzelnen Feldern steht, dann werden sich die Menschen Gottes um euch versammeln. 그래서 일단 독일의 12지역에 이러한 길을 들 하나님의 사람들을 세우려고 합니다. Und deswegen möchte ich, dass wir in 12 Regionen Deutschlands die Leute aufstellen. 그래서 하나님 나라의 일이 독일 현장에서 회복되도록. Sodass die Werke Gottes auch in Deutschland erfüllt wird. 그리고 5천 종족을 복음화할 수 있도록 가족 삼기 운동을 새롭게 시작하려고 합니다. Und ich hoffe, dass wir für die 5000 Stämme-Evangelisation, dass wir die Hauskreisunterrichten wiederherstellen. 우리가 마시는 커피 한 잔이면 저 5천 종족에 있는 사람이 한 달 훈련을 받을 수 있는 그 축복이 되어져요. Denn mit dem Geld, womit wir eine Tasse Kaffee trinken, kann es sein, dass in einem anderen Land ein Jünger für einen Monat lang für Verpflegung gesorgt wird. 그래서 어떤 선교사님이 유럽 집회 마치고 공항에 가신 거예요. Und ein Missionar ging zum Flughafen nach dem Europakonferenz. 그래서 비행기 시간이 좀 남아서 커피 한 잔을 하려고 했대요. Und er hatte ein bisschen Zeit vor seinem Flug, deswegen wollte er eine Tasse Kaffee trinken. 옆에 있는 사모님이 우리 커피 마시지 말고 이걸로 5천 종족 살립시다.
Und der Presbyter neben ihm sagte aber zu ihm, lass uns lieber das Geld sparen und für die Jünger der 5000 Stämme sammeln. 그래서 실제 아프리카와 우리가 들어가지 못하는 저 오지 속에 있는 사람들 가운데 전도운동 할 수 있는 사람 찾아서 복음운동 할 수 있도록 도와야겠습니다. Und deswegen sollten wir die Leute zum Beispiel in Kontinenten wie in Afrika oder Orten, die wir nicht hingehen können, die Jünger Gottes aufstehen. 여러분들은 하나님의 축복을 받은 사람들입니다. Und ihr seid die Menschen, die den Segen des Herrn empfangen haben. 여러분의 현실과 입장에 속지 마시고 하나님께서 남은 자로 부르신 그 축복을 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Deswegen werdet von eurer eigenen Problemen und Situation und Realität nicht getäuscht, sondern geht mit dem Wort des Herrn voraus. 우리 요한계시록 3장 20절을 읽고 마무리하고자 합니다. Lasst uns gemeinsam Offenbarung Kapitel 3 Vers 20 lesen und den Gottesdienst und die Predigt auch beenden. 볼지어다 내가 문 밖에 서서 두드리노니 누구든지 내 음성을 듣고 문을 열면 내가 그에게로 들어가 그와 더불어 먹고 그는 나와 더불어 먹으리라. Siehe, ich stehe vor der Tür und klopfe an. Wenn jemand meine Stimme hört und die Tür auftut, zu dem werde ich hingehen und das Abendmahl mit ihm halten und er mit mir. 예수 그리스도를 내 마음의 문을 열고 영접하신 게 맞습니까? Habt ihr die Türen für den Herrn Jesus Christus geöffnet? 그러면 주님은 지금 우리와 함께 거하고 계십니다. Wenn ja, ist der Herr mit uns. 여러분들의 삶 속에 함께하고 계십니다. Dann ist er in eurem Leben mit euch. 여러분들의 삶이 증거가 되어지는 증인의 삶이 될 줄 믿습니다. Und ich bin fest der Meinung, dass euer Leben als das Leben des Zeugens verwendet wird. 그래서 예수님께서 우리와 함께 하시니까 예수님께서 가르쳐 주셨던 망대, 여정, 이정표로 실제 내 삶을 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich hoffe, dass ihr durch die Wachtürme, Wegweiser und Reisen verwendet werdet. 이제 우리 아침을 깨우길 원합니다. Und deswegen möchte ich, dass ihr euren Morgen erweckt. 이제 우리 주님이 가르쳐 주신 것으로 아침을 깨우고 위에서 주신 보좌의 능력으로 시작하는 우리 독일 현장이 되길 주님의 이름으로 Und 축복합니다. ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr den Tag mit dem Wort des Herrn erweckt und anfangt. 기도하겠습니다. Lass uns beten. 사랑의 하나님 감사합니다. Lieber Herr, wir danken dir. 부활하신 주님은 성령으로 우리와 함께 하심을 고백합니다. Wir bekennen, dass der auferstandene Jesus mit uns ist. 이제 주님이 가르쳐 주신 것으로 아침을 깨우는 독일이 되게 하여 주옵소서. Lass uns mit den Worten, die du uns gegeben hast, unseren Tag starten. 그래서 위에서 주신 이 힘을 가지고 흑암의 권세를 무너뜨리는 권세를 사용하게 하여 주옵소서. Und lass uns durch die Kraft, die von oben kommt, mit der Autorität die Geister vertreiben. 언약 잡은 이들이 들어가는 모든 현장 속에 귀신이 쫓겨가고 하나님의 나라의 일이 이루어지는 응답의 한 주간 되게 하여 주옵소서. Dass all die Felder, wo wir hingehen, die Geister vertrieben werden und einzig das Wort Gottes verkündet werden. 모든 영광 하나님께 돌려드렸고 예수 그리스도 이름으로 감사하며 Wir 기도드렸습니다. danken dir für allem und beten im Namen des Herrn Jesus Christus. 아멘. Amen.